Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Slime. Ich habe gerade mal auf die Uhr geguckt und dachte mir so, jo, wir haben es ja schon 14 Uhr. Ich habe wann war das jetzt? Morgens angefangen und habe nur dies und das gemacht und denke mir so, jo, ja, dass es jetzt 14 Uhr ist, hätte ich jetzt allerdings nicht gedacht. Da ich auch noch kurz mit dem Auto unterwegs war. Und ja, aber naja gut. Ist ja nicht ganz so tragisch. Und wir hatten doch noch in der Höhle, in der Wasserhöhle hatten wir doch noch ein großer. Aber was hatte der denn jetzt einmal zu essen? Ich glaube, das war ein Vegetarier. Hallo! Ach ja, dich wollten wir ja noch vermehren. Das vergesse ich dauernd. Haben wir schon eine neue Quest? Ja, wir haben eine neue Quest. Was brauchen wir hier? Phosphor. Die können wir abgeben und wir können die abgeben. So, und dann brauchen wir ein Phosphor. Die kriegst du allerdings nur nachts. So. Jetzt haben wir, wow, genau 900. Krass. Mega coole Scheiße. Auf E werden wir jetzt den mal entfernen. Dann werden wir noch den machen. Dann werden wir das Netz drüber tun. Paff. Und dann werden wir unsere 13 Tabby-Slime hier reintun. So. Phosphor brauchen wir davon. Eine gute Methode. Beziehungsweise eine gute Idee. Die gibt's nur nachts. Oder wir bauen uns selber die Phosphorschleime an. Ich meine, das würde ja auch gehen. Wir haben ja genug Geld. Eigentlich auch nicht, aber naja. Es gibt bestimmt mal irgendwann im Spiel so einen Augenblick, wo man genug Geld hat, wo man gerade keine Pläne hat, die man verfolgen möchte. Hühnchen, du kommst mit. Hühnchen, du bist auch ein Hühnchen. Ja, habe ich dich jetzt rein oder bist du jetzt... Das habe ich gesehen. Ihr könnt mir nicht abhauen. Warte mal, wie viele Hühnchen? Oh. Wir haben, glaube ich, ein paar zu wenig hier drin. So, bitteschön. Hühnchen! Du kannst ihn nicht von mir verstecken. Wenn du es gerne wolltest. Ich finde die Musik und so, das ganze Spiel echt cool. Ich kann es nur wiederholen. Aber ich finde das mega cool. Mein Freund hat auch mal Slime Venture. Nee, der hat es gar nicht gespielt. Er hat es bei mir zugeguckt, wie ich es gespielt habe. Einen Abend privat.
Und er meinte auch zu dem Game, Mann, ich möchte doch nur die Kiste haben. Und er meinte auch zu mir, dass es voll das süße Game ist. Dafür könnten wir doch mal die Karotten erstmal wegtun, oder? So. Wir brauchen... Hä, wieso komme ich hier nicht hoch? Kagi Slime! Nee, ich möchte euch jetzt gerade nicht. Wartet, ich könnte mir das die ganze Sache hier gerade einfach machen. Wenn ich jetzt nur wüsste, welcher oder wo beziehungsweise der jetzt ist, der jetzt noch Hühnchen haben wollte. Es war doch noch ein großer, der Hühnchen haben wollte. Aber ist der jetzt? Wo sind bitte meine ganzen Felder jetzt? Hier habe ich eins, da habe ich eins. Und hier habe ich eins, aber alle sind belegt, oder wie? Ja, scheint so. Das ist allerdings nicht gerade so schön. Ich bin gerade so ein bisschen planlos, was das Spielen jetzt gerade angeht. Zwei. Nicht. Hier müsst ihr beiden. Wir passen aber ab 53 oder 100. Okay, ich sage 100. Kann mich auch irren. Brauche ich immer noch ein Phosphor. Bitte schön. So, jetzt haben wir wieder 5 von denen. Hier könnten wir doch jetzt eigentlich, wir haben doch gerade Platz. Ich meine, das stört ja gerade keinen und den Platz brauchen wir ja gerade eh nicht. So könnte ich den doch eigentlich erstmal da rein tun. Ein Phosphor. Wird ja wohl nicht so schwer sein in diesem Spiel, ein Phosphor zu kriegen. Toll. Das war nicht so geplant. Hier kommt wieder raus. Ich brauche doch nur einen Phosphor.
Vielleicht könnte ich allerdings auch mal alle einsammeln. Vielleicht kostenloses Geld. Das hier einfach so rumliegt. Hi. Hey, komm her. Nee. Hier sind noch ganz viele. Naja, was heißt ganz viele, aber ihr wisst, was ich meine. So. Hallo? Habe ich den jetzt eingesammelt? Nein, der klemmt dahinter. So, ihr kommt allerdings wieder raus. Euch brauche ich nämlich jetzt nicht. Ich brauche immer noch ein Phosphor. Plört. Plört. Ich sage immer Plört, hm? Ich weiß auch nicht, das ist irgendwie drin. Plört. Ein Phosphor. Plört. Plört hört sich irgendwie so blöd an und so. Ah, weiß ich nicht. Plört dagegen irgendwie schon wieder besser. Ich sage einfach weiterhin Plört. Ihr wisst ja, was ich meine. Ja. Nein. Sorry, Hahn, ich brauche dich aber wirklich nicht. Sonst würde ich dich mitnehmen. Die Hände, die auf meiner Farm sind, würden sich freuen. Aber ich suche einen Phosphorplot. Einen Phosphor. Einen Phosphor und es wird so langsam dunkel. Ich bin immer noch auf der Suche nach einem Phosphorplot. Und wir haben keine Energie zum Rennen. Das hier ist auch mega toll. Warum wurden die eigentlich nur 7? Das finde ich allerdings nicht so schön. So 640 haben wir. Hier ist ein Hühnchen. Hm? Ihr seid echt wählerisch. Ihr sollt auch alles essen. Hä, wo ist denn jetzt? Wo ist denn jetzt? Wir sind direkt dran vorbeigelaufen. Das ist toll. 3. Es wird dunkel. Jetzt können wir eventuell einen Flirt von denen kriegen. What? Wo kommen die denn? Hallo, es wird doch gerade dunkel. Eventuell schon. Wieso ist hier nirgendwo ein Phosphor? Ich möchte doch nur einen Flirt haben. Einen kleinen Flirt. Ey, das finde ich ein bisschen uncool. Nein, dich wollte ich nicht. Ich wollte nur den Flirt. Und zwar nicht von dir, sondern von dem Phosphor. Hallo. Oh, das finde ich jetzt aber mega uncool. Es ist fast 20 Uhr.
Und ich kriege keinen Flirt, beziehungsweise überhaupt einen Phosphor. Ey, wo bleiben denn die Phosphorschleimchen? Da muss ich nochmal ganz raus. Dass sie dann eventuell nachspawnen. Gehe ich mal kurz verkaufen. So. Kriege ich jetzt eventuell Phosphor? Plot. Oder ab welcher Uhrzeit kommen die? Das finde ich nicht toll. Hier ist doch auch ab und zu so ein Phosphor. Oh. Das kann aber eigentlich auch nicht sein, dass die nur zu einer bestimmten Zeit kommen. Also zu einer bestimmten Tag. Weil das dürfte normalerweise auch nicht sein. Deswegen verstehe ich nicht, wieso ich eigentlich keine Phosphorschleim kriege. Ich verstehe das wirklich nicht. Ich finde das auch ein bisschen mega uncool, dass ich überhaupt nichts kriege. Ich krieg halt wirklich keinen Flirt von denen. Ohne Phosphorschleime kein Flirt, ohne Flirt kann ich die Quest nicht abschließen. Das ist richtig mega dumm. Ich habe keine Ahnung, was ich machen muss. Ihr kriegt mich nicht. Da sind doch die Phosphor-Schleimchen. Hier, eventuell muss ich euch sogar was geben, dass ihr was isst. Kann das sein? Hier. Oder was isst ihr? Ihr isst doch alles.
Wo kann das denn zu fassen sein? Ihr sollt doch nur was essen. Ah, ihr isst nur Früchte. Ah, jetzt krieg ich den nicht raus. Ah, toll. Gut, dann isst du doch alles. Hier. Ja. Kannst du mir noch einen... Perfekt. Als nächstes werden wir uns doch die Tabis, Phosphorschleime züchten. Ganz ehrlich, das ist so zum Kotzen. Ich verstehe auch nicht gerade, wieso ich nicht renne. Ich weiß nämlich nicht, wie lange die Quest noch geht. Und das ist mega uncool gerade. Yay! So. Und damit sage ich erstmal bis gleich. Wir sehen uns in der nächsten Folge bei Slime Venture und tschüss! Nein, wirklich jetzt. Wir sehen uns gleich wieder. Bis gleich. Tschüss.